Dieses Gedicht ist etwas ganz Spezielles. Onomatopoetika beschreibt normalerweise Lautmalerei, also Geräusche, die in Worte gefasst werden. Erwartet von diesem Gedicht keine Handlung und keine Bedeutung. Es ist ein Text, der sich auf Abwege begibt. Und ich wage zu behaupten, dass er sich jedes Mal verändert, wenn man ihn liest. Inspiriert wurde das Gedicht von Woodruff, ein Spiel, das mit vielen seltsamen Geräuschen aufwartet. Onomatopoetika. Geräusch. Kriegsbrucks, Quitschquarks, Wups, Wuh, Blarks, Uiuiui, Hup, Blurps, Knurps, Knurk, Doing, Doing, Dui, du da, du di, du da, Piep, Piep, Klirr, Sching, Sching, Knut, Knork, Pat, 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 Du Bup, Suuk, Wup, Wup, Sch, Klimper, Klimper, Düdel, Dü, Düdel, Boing, Daddel, Dat, Tüta, Fu, Wu, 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 Quack, Wuck, Quack, Wuck, Klatsch, Dudeludup, Blip, Blip, Dudeludup, Dudeludup, Tututututu, Bipipipi, Boing, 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 Wing, Zoink, Zoink, Wubi, Wuhu, Wuhua, Wahahaha, Bubel, Dudeludup, Dung,